Guten Morgen, liebe Freunde. Da bin ich wieder in aller Müdigkeit und muss euch meine Geschichte erzählen. Vor Jahren war ich mit meiner Frau mal eingeladen zu einer Party. Es war ein Kollege von ihr und die ist umgezogen. Sie haben mir geholfen und da hat er uns eingeladen. Sobald ich nicht wusste, dass die alle schwul sind da. Dann sind wir da hingekommen und dann haben wir schon gesehen, die sind alle so näckig angezogen und so nette Leute. Dann haben wir uns unterhalten und da fragte der eine, was seid ihr denn eigentlich? Ich sage, was soll ich sein? Ich bin normaler. Was meinst du jetzt? Na, bist du schwul? Ich sage, nee. Ach so, ihr seid Stinos. Ich sage, was soll Stinos heißen? Na, ihr seid stinknormal. Da habe ich mir überlegt, jetzt im Nachhinein, stinknormal. Das ist eigentlich kein schöner Ausdruck. Ich habe die ja auch nicht belegt. Naja, und wenn ich jetzt so sehe, was heute los ist, dass man ja, dass es eigentlich schon peinlich ist, dass man also nicht schwul ist. Denn überall sind die Gefahren. Ich denke, wo ist ein Sternchen innen, die an diesem Blödsinn. Und da kam mir diese Idee zu diesem Song. Ich danke Ihnen. Ich danke dir. Vielen Dank.